Mia folgte dem Flüstern bis zum Wohnzimmer. Dort sah sie etwas, das sie fast zum Schreien brachte. Kleine, dunkle Schatten huschten über den Boden, obwohl niemand dort war. Sie bewegten sich wie winzige Gesichter mit großen Augen, die sie neugierig ansahen. »Wer seid ihr?« flüsterte Mia, und die Schatten blieben stehen. Plötzlich formten sie sich zu einer langen Linie und zeigten mit ihren kleinen Fingern auf die Treppe. Mia zögerte, aber ihre Neugier war größer als die Angst. Sie kletterte die Treppe hinauf, Schritt für Schritt, und hörte das Kichern hinter sich immer lauter werden. Als sie in ihr Schlafzimmer zurückkam, schauten die Schatten aus allen Ecken hervor. Aber sie lachten nicht mehr, sie starrten sie nur an, still und geheimnisvoll, als wollten sie ihr etwas Wichtiges sagen.